Dieser Chor, so kann man sagen, singt bei jedem Wetter. Der AWO-Chor Teltow, die Evergreens, gratulierte Rosemarie Schaaf ihrem Mitglied zum 75. Geburtstag. Hoch soll sie leben, hoch soll sie leben, dreimal Brot. Hoch soll sie leben, hoch soll sie leben, dreimal Brot. So ein Tag, so wunderschön wie heute, so ein Tag, der dürfte nie vergehen. Und vielen Dank, dass ihr mich in den Regen hergefunden habt. Und vielen Dank für die schöne Zeit. Es regnet, was es regnen will, im Regen seinen Lauf. Und wenn es genug geregnet hat, dann hör's auch wieder auf. Also man könnte ja annehmen, der Chor singt bei jedem Wetter. Er singt bei jedem Wetter. Und so gut wie vor jedem Publikum. Die sind immer da, momentan, immer. Und du probst das immer wann? Immer Montag, jeden zweiten Montag und jeden darauf folgenden Freitag bei der Arbeiterwohlfahrt. Und wieder blüht die Linde am hellumrauschenden Gestein. Mit Vogelsanglust und Lieder zieht wieder der Frühling ein. Ein Lied, und die Linde sie blüht. Also ist auch Platz für Interessenten. Interessent, genau. Ich bedanke mich. Bitteschön gerne. Eine schöne Feier. Dankeschön.